Ein Mann sitzt fest in Afghanistan, mitten in Kabul, allein unter Taliban. Jeder hat Angst. Die haben Maschinengewehre. Vielleicht erschießen sie mich oder ich gehe in den Knast. Das weiß ich nicht. Seine deutsche Frau allein im Allgäu, hochschwanger. Vor kurzem waren sie noch glücklich zusammen, bis eine deutsche Behörde entschied: Entweder reist er freiwillig aus und macht sein Visumsverfahren oder er wäre abgeschoben worden. Eine krasse Fehlentscheidung? Oder alltäglicher Behördenwahnsinn? Wir gehen auf Spurensuche, die uns bis nach Afghanistan führt. Die Geschichte einer Odyssee beginnt hier im malerischen Allgäu. Bis vor einigen Monaten lebte Zeynep hier zusammen mit ihrem Mann Amir. Hier hatten sie sich ein gemeinsames Leben aufgebaut. Zeynep ist im 7. Monat schwanger. Doch dann verschwand Amir plötzlich aus dem gemeinsamen Leben. Amir sitzt seit der Machtübernahme der Taliban in Afghanistan fest, weil er Ende Mai aus Deutschland ausreisen musste. So wollte es die zuständige Ausländerbehörde. Seither fürchtet Zeynep um das Leben ihres Mannes. Wenn ich so darüber nachdenke, eben, dass er dort ist, dann kriege ich auch schon jedes Mal Angst. Man kann mir nicht garantieren, ob mein Mann wieder zurückkommen wird. Es sind immer Minuten voller Ungewissheit, wenn sie versucht, Amir zu erreichen. Amir ist nicht sein richtiger Name, doch er soll nicht erkannt werden, aus Angst vor den Taliban. Man kann den Taliban nicht vertrauen. Es kann alles passieren. Und deswegen bin ich nicht sicher hier in Kabul. Und ich kann auch nicht sicher sagen, dass der neue Staat oder die Taliban okay sind. Nein. Die Bilder an der Wand erzählen vom Glück. Letztes Jahr im Juli haben er und Zeynep geheiratet. Damit hat Amir einen Rechtsanspruch, in Deutschland zu bleiben. Eigentlich. Es fällt ihr noch immer schwer zu begreifen, dass ihr Mann trotzdem nicht hier ist. Er hatte einen unbefristeten Arbeitsvertrag, er hat seinen Führerschein hier nochmal gemacht, er hat sich eben ein Auto gekauft, wir konnten diese Wohnung zusammen mieten, wir konnten heiraten. Es war ein Leben, wie jeder andere von uns auch führt. Zeynep ist Deutsche. Amir kam vor 6 Jahren als Flüchtling hierher. Er lernte Deutsch, fand Arbeit, heiratete Zeynep. Ehepartner haben ein Bleiberecht. Doch obwohl Amir mit einer Deutschen verheiratet ist, wurde ihm dieses verwehrt. Kurz nach der Hochzeit wurde sein Asylantrag endgültig abgelehnt. Amir sei illegal eingereist, so die Ausländerbehörde. Um sein Recht zu bekommen, muss er erst Deutschland verlassen, ein Visumverfahren durchlaufen und dann wieder offiziell nach Deutschland einreisen. Andernfalls drohte die Behörde mit Abschiebung, Heirat hin oder her. Es ist völlig absurd, wenn jemand, der hier gut integriert ist, eine Arbeit hat, Familie hat, die Sprache kann, gezwungen wird, ins Herkunftsland oder in andere Staaten auszureisen, um dort ein Visumverfahren nachzuholen, was dazu führt, dass er in genau die gleiche Situation dann eben wieder herkommen darf, nämlich zum gleichen Arbeitgeber, zu seinen Freunden, zu seiner Familie. Das ist in meinen Augen nichts als Schikane, das ist eine Flüchtlingspolitik, die nicht auf Vernunft, sondern auf Abwehr setzt. Das findet auch Joachim Bug. 6 Jahre hat Amir im Unternehmen gearbeitet. Hier haben Zeynep und Amir sich kennengelernt. Für ihn ist es nicht nur bürokratischer Aberwitz, sondern auch ökonomischer. Er ist integriert und wir brauchen ihn. Also wir haben hier einen Arbeitsplatz für ihn und er hat einen sicheren Arbeitsplatz und wir sind auf ihn angewiesen. Ich sehe es halt mal so, er ist nur eine Nummer und da wird entschieden an einem Schreibtisch und das heißt halt dann, okay, er muss raus. Amir musste raus und landete in einem Albtraum. Zu einer Zeit, als man in Afghanistan längst mit der Machtübernahme der Taliban rechnete. Wir sind unterwegs in Kabul, haben Kontakt zu Amir aufgenommen und treffen ihn an einem sicheren Ort. 3 Monate sitzt er hier jetzt in der Falle und ist verzweifelt. Jeder hat Angst. Die haben Maschinengewehre. Wenn was kommt, wenn was passiert, wenn ich ein Problem habe, alles kann passieren. Vielleicht erschießen sie mich oder ich gehe in den Knast. Das weiß ich nicht. Ende Juni konnte er noch seine Unterlagen in der deutschen Botschaft in Pakistan abgeben. Dann hieß es, weiter warten in Kabul. Und dann kamen die Taliban. Mehrmals habe er seither versucht, auf dem Landweg rauszukommen, erzählt er uns, habe viel Geld dafür bezahlt, alles umsonst. Er stehe auf keiner der Listen der deutschen Ministerien. Vor allem der Gedanke, dass er seiner Frau nicht helfen kann, macht ihm zu schaffen. Sie trägt mein Kind
Und sie ist allein. Sie braucht meine Hilfe und ich wünsche mir sehr, dass ich schnell zu ihr komme. Wieder eine Familie zu sein, dass wir zusammen wohnen. Zurück im Allgäu. Das Kinderzimmer wollten Zeynep und Amir gemeinsam einrichten. Zeynep musste es schließlich alleine machen. Ich sitze oft genug hier und weine einfach, weil ich es nicht verstehen kann. So, es hätte einen anderen Weg gegeben, ich bin mir sicher. Und ich bin mir sicher, dass das für viele, die in der Behörde sitzen, einfach auch gar nicht nachvollziehbar ist, weil die das nicht durchmachen müssen. Eine andere Lösung? Die habe es nicht gegeben, erklärt die zuständige Ausländerbehörde auf Monitornachfrage. Der Betroffene sei ja freiwillig ausgereist. Die dramatische Entwicklung in Afghanistan sei da noch gar nicht absehbar gewesen. Der Vorwurf einer Mitverantwortung am Schicksal von Amir sei unbegründet. Familien, die so auseinandergerissen werden, Rechtsanwältin Bettina Feix kennt etliche solcher Fälle und widerspricht der Argumentation der Behörde, es habe keine andere Wahl gegeben. Die Ausländerbehörde hätte berücksichtigen müssen, dass mein Mandant fest in den Arbeitsprozess integriert ist. Sie hätte berücksichtigen müssen, dass er verheiratet ist und seine Frau wirtschaftlich von ihm abhängig ist. Sie hätte berücksichtigen müssen, dass das Visumverfahren sehr, sehr lange dauert. Das heißt, eine sehr lange Trennung von seiner Frau bevorstehen würde. Sie hätte berücksichtigen müssen, dass er sich hier sehr gut integriert hat, Deutsch spricht, nie irgendwie negativ aufgefallen ist, dass also ganz viele positive Integrationskriterien bei ihm vorlagen. Das hat sie aber nicht gemacht, sondern hat auf die Ausreise bestanden und deshalb ist mein Mandant jetzt in Kabul und kommt da nicht raus. Die Hoffnung zu bewahren fällt Zeynep immer schwerer. Die Monate vergehen und nichts ändert sich. Ich würde ja so schnell wie möglich Afghanistan verlassen, aber leider habe ich keine Möglichkeit gefunden. Und jedes Mal hat Zeynep Angst, dass Amir eines Tages nicht auf ihren Anruf antworten wird. Geschichten wie die von Amir sind kein Einzelfall und erzählen auch vom Scheitern deutscher Politik in Afghanistan und einer menschenfeindlichen Bürokratie. Ein Sinnbild dafür die geschlossene deutsche Botschaft in Kabul, in den Händen der Taliban. Auch 2 Monate nach der Machtübernahme der Islamisten sitzen noch immer tausende Menschen in Afghanistan fest. Ehemalige Ortskräfte, Kulturschaffende und Journalistinnen. Und auch Familien, die eigentlich seit Jahren in Deutschland in Sicherheit sein könnten. So wie die Familie von Emal Mammon. Emal flüchtete 2015 vor den Taliban nach Deutschland. Er war Offizier bei der afghanischen Armee. Ein entschiedener Gegner der Taliban, erzählt er uns. Wir haben eng mit den Amerikanern zusammengearbeitet, kooperiert. Sie baten mich um Erinnerungsfotos. In den Augen der Taliban wurde er damit zum Verräter. Ein Handlanger des Westens und deswegen ein Feind. Er musste fliehen. Sobald er in Sicherheit sei, wollte er die Familie nachholen. Jetzt fürchtet er um ihr Leben. Meine Frau und die Kinder leben in einem Keller, damit niemand mitkriegt, dass jemand da in dem Haus wohnt. Wenn die Taliban erfahren, wo sie sich aufhalten, das wäre für sie sehr gefährlich. Dabei hätte die Familie längst in Deutschland in Sicherheit sein können. 2018 bekam Emal Mammon Asyl, lebt in dieser Unterkunft für Geflüchtete in Bayern. Und seitdem haben auch seine Frau und die Kinder ein Recht darauf, hier zu sein, im Rahmen des Familiennachzugs. Doch seither kämpft Emal vergeblich darum, sie aus Afghanistan herauszuholen, muss sie immer wieder enttäuschen. Mein Anwalt und ich haben alle Unterlagen eingereicht. Nun sind 3 Jahre vergangen und nichts ist passiert. Nichts, um meine Familie aus ihrer schlimmen Lage herauszuholen. An wen kann ich mich noch wenden? Zu wem kann ich noch hingehen? Ein Nadelöhr ist hier. Die deutsche Botschaft in Islamabad ist für die Bearbeitung der Visa-Anträge von Afghaninnen und Afghanen verantwortlich. Die Verfahren zum Familiennachzug würden hier über Jahre verzögert, sagt Rechtsanwalt Joachim Schürkens, trotz klarem Rechtsanspruch. So habe sein Mandant bereits Ende 2018 einen Visumtermin beantragt. Erst 1,5 Jahre später, im April 2020, bekam er ihn, der dann wegen Corona abgesagt wurde. Bis zum nächsten Termin dauerte es wieder Monate, wieder Unterlagen einreichen und wieder passierte nichts. Mein Mandant hat einen Anspruch sowohl nach den deutschen Gesetzen als auch nach der Genfer Flüchtlingskonvention, dass er seine Familie zu sich bringen kann.
damit er hier ihnen Sicherheit gewähren kann. Und es wurde jetzt so lange verschleppt, bis es jetzt faktisch unmöglich geworden ist. Wir nicht wissen, wie wir die Familie noch aus Afghanistan herausbekommen können. Und da wurde ihm ein gesetzlicher Anspruch verwehrt. Ein schwerer Vorwurf. Verschleppen deutsche Behörden die Visaverfahren zum Familiennachzug? Gegenüber Monitor erklärt das zuständige Außenministerium, die Visastelle in Islamabad sei seit Anfang des Jahres personell verstärkt worden. Eine parlamentarische Anfrage der Linken weckt daran Zweifel. In den letzten Jahren wurde demnach in Islamabad Personal abgebaut. 2019 waren 24 Mitarbeiter für die Visabearbeitung zuständig. Im Mai 2021 waren es nur noch 21. Fälle wie die von Emal Mahmud und seiner Familie zeigen, dass die Bundesregierung offenbar kein echtes Interesse am Familiennachzug hat, sagen Kritiker. Das Recht auf Familie kann nicht so mit Füßen getreten werden. Da handelt es sich um Ehemänner, Ehefrauen und in vielen Fällen einfach eben auch um Kinder, die das Recht, ihre jeweiligen Eltern eben auch bei sich zu haben, ihren Vater zu sehen, ihre Mutter zu sehen, einfach nicht durchsetzen können. Das entspricht nicht unserem Grundgesetz. Es widerspricht dem Rechtsstaat. Auch deswegen fürchtet Emal jetzt um das Leben seiner Familie. Was auch immer ihr tun könnt, versucht nach Pakistan zu gelangen. Zahlt dafür Geld. Was auch immer es braucht. Wir sind auch hilflos. Die Route nach Pakistan ist blockiert. Wir fuhren mehrmals zur Grenze und kamen zurück, weil die Straßen gesperrt sind. Draußen sei es hell, sagt Emal, aber in ihm sei es nur noch dunkel. Und immer schwerer falle es ihm, die Hoffnung zu bewahren.